gut in Form wie niemand vor mir. Ich bin so gefährlich, dass ich manchmal selbst vor mir Angst kriege. Das solltest du dir merken. Vollkontakt, 11. Stock, 11. September. Ich rappe mit nem steifen Sack, mir wer hat sich verändert. 10 bis 3, es geht los auf die Plätze. Deutscher Rap kriegt ne Rechte, deutscher Rap ist ne Lesbe. So wie Anastasia Hardlife, diese Fake-Schlampe. Oliver und Skinny sehen aus wie zwei AIDS-Kranke. Machen mir auf Frauen verstärkt, plaudern zu viel. Aber das ist Rap-Nutte und kein Frauenmagazin.